Hey und herzlich willkommen. Heute habe ich was richtig Schönes mit euch vor. Wir machen zusammen einen Osterkranz, aber nicht irgendeinen. Einen, der seine ganze Schönheit direkt aus der Natur holt. Wir nehmen also ganz einfache Fundstücke aus dem Garten und machen daraus eine Deko, die den Frühling ja so richtig schön zu uns nach Hause bringt. Lasst uns doch direkt mal loslegen. Und dieser Satz, der trifft's doch genau auf den Punkt, oder? Im Garten beginnt der Frühling oft ganz leise. Es geht eben nicht um knallige Farben. Es geht um diese ganz feinen, subtilen Zeichen. Wisst ihr, die ersten zarten Knospen, dieses weichere Licht und genau diese leise, fast schon ehrfürchtige Energie vom Neubeginn, die wollen wir in unserem Kranz einfangen. Also, im ersten Schritt laden wir den Frühling praktisch zu uns ein. Was heißt das? Ganz einfach, wir machen die Augen auf und lernen mal wieder die kleinen Wunder und das ganze Dekopotenzial zu sehen, das die Natur ja direkt vor unserer Haustür für uns hat. Denn, mal ehrlich, was versteckt sich so in eurem Garten? Schaut mal wirklich genau hin. Man übersieht so oft die echten Schätze, oder? Da liegen vielleicht kleine Äste zwischen den Beeten und einem Busch wächst ein bisschen Moos. Und genau diese unscheinbaren Dinge, das ist es, was wir suchen. Das ist der Schlüssel zum Charakter von unserem Kranz. So, und jetzt kommt der vielleicht schönste Teil. Wir sammeln unsere Gartenschätze. Stellt euch das wie einen ganz achtsamen Spaziergang vor. Wir hetzen nicht, wir nehmen uns Zeit. Wir sammeln nicht einfach nur, wir entdecken die Materialien, die uns ansprechen. Denn genau die Sachen, die auf den ersten Blick vielleicht total unscheinbar wirken, die geben unserem Kranz später erst seine Seele. Und was wir da so finden können, ist super vielfältig. Kleine Zweige, Moosflecken, Rindenstücke, aber auch biegsame Birken- oder Haselnusszweige. Und frische Kräuter wie Rosmarin oder Thymian sind auch genial. Das Interessante daran ist, jedes Teil hat seine eigene Aufgabe. Das Moos, das wird unsere weiche, grüne Basis. Die biegsamen Zweige, die bringen Struktur und so eine gewisse Bewegung rein. Rindenstücke, die sorgen für eine tolle, rustikale Textur. Und die Kräuter, die bringen nicht nur Farbe, sondern auch noch einen Hammerduft mit rein. Okay, alles gesammelt? Perfekt. Jetzt wird's kreativ. Wir kümmern uns um die Grundform. Man könnte sagen, wir schaffen die Leinwand für unser kleines Kunstwerk. Also das Fundament, auf dem wir dann all unsere Schätze schön anordnen können. Wir fangen mit was ganz Simplem an, einem Strohrömer. Das ist unsere stabile Basis. Den wickeln wir als erstes mit einem grünen Band ein. Warum? Das schafft einen ruhigen, einheitlichen Hintergrund. Hat aber auch einen ganz praktischen Grund. So scheint später kein helles Stroh durchs Moos durch. Und, was auch super ist, der Draht, den wir gleich brauchen, lässt sich daran viel, viel leichter festmachen. Als nächstes kommt das Moos. Legt es einfach locker drauf und wickelt es mit dünnem Draht fest. Stück für Stück. Und jetzt kommt der entscheidende Punkt. Das muss nicht perfekt sein. Absolut nicht. Im Gegenteil. Kleine Lücken, ungleichmäßige Stellen, die sind gewollt. Genau das ist es doch, was den Kranz am Ende so richtig natürlich und lebendig macht. So, die Basis steht. Und jetzt hauchen wir dem Ganzen Textur und Leben ein. Das ist der Moment, wo es richtig kreativ wird. Jetzt kriegt der Kranz seine ganz eigene Persönlichkeit, weil wir Schicht für Schicht unsere gesammelten Schätze draufpacken. Und da habe ich einen kleinen Profi-Tipp für euch, der einen riesigen Unterschied macht. Nehmt diese flexiblen Zweige, zum Beispiel von der Birke, und formt daraus kleine Schlaufen. Wenn ihr die dann so ein bisschen schräg auf dem Kranz befestigt, entsteht sofort so eine dynamische, fast schwebende Struktur. Das gibt dem Ganzen unheimlich viel Tiefe und Bewegung. Jetzt kombinieren wir einfach alles. Webt die Zweige so ein bisschen durch die Moosbasis, steckt hier und da ein Rindenstück für den Kontrast dazwischen und platziert die duftenden Kräuter. Und hey, macht euch keine Sorgen, wenn mal ein Stück Draht zu sehen ist. Einfach ein kleines Fitzelchen Moos drüberlegen und zack, unsichtbar. Und wer jetzt noch Lust hat, kann noch ein paar feine Akzente setzen. Kleine Blumenzwiebeln oder vielleicht eine einzelne hübsche Blüte, das kann wunderschön aussehen. Kleiner Tipp dazu, legt die Sachen erstmal nur lose drauf. So könnt ihr in aller Ruhe die perfekte Stelle finden, bevor ihr sie dann ganz vorsichtig im Moos feststeckt. Und damit kommen wir auch schon zum letzten und für mich wichtigsten Teil, die perfekt-unperfekte Kreation. Das ist nämlich das eigentliche Herzstück von diesem ganzen Projekt. Es geht eben nicht darum, irgendwas Makelloses zu schaffen. Es geht darum, diese einzigartige, natürliche Schönheit zu feiern, die gerade im Unperfekten steckt.
Schaut euch mal diesen Vergleich an, der macht es doch super deutlich. Ein gekaufter Kranz, klar, der ist vielleicht perfekt, aber eben auch uniform. Ein handgemachter Kranz dagegen ist einzigartig. Der ist nicht einfach nur makellos, der hat Charakter. Jeder einzelne Zweig erzählt eine kleine Geschichte. Jede Unebenheit macht ihn zu was Besonderem. Er ist eben nicht nur perfekt, er ist lebendig. So. Und jetzt nehmt euch mal einen Moment, tretet einfach mal einen Schritt zurück und schaut euch euer Werk an. Seht ihr, wie das weiche Moos die Grundlage bildet, während die Zweige für die Dynamik sorgen? Jedes einzelne Teil spielt seine Rolle. Und zusammen ergibt das ein total harmonisches, ruhiges Bild, das aussieht, als wäre es genauso im Garten gewachsen. Und das bringt uns zum Kern der ganzen Sache, zu dieser wunderbaren Botschaft. Ostern beginnt nicht im Laden, es beginnt draußen. Die echte Essenz des Frühlings, die finden wir eben nicht im Supermarktregal. Die finden wir direkt vor unserer Haustür. In den Ästen, im Moos, im ersten Licht des Tages. Ich hoffe, ihr habt jetzt richtig Lust bekommen, das selbst mal auszuprobieren. Vielen Dank, dass ihr dabei wart.